Zurück bei 7 Days to Die. Ab geht's, wir sind unterwegs zur Basis, in Anführungszeichen gesetzt, und werden wir unseren Scheißdreck da verstauen. Und ich hab eine kleine Planänderung. Wir werden uns jetzt eine Schatz, ich hab da ein paar Schatzkarten rund um das Gebiet aufgelegt. Wie viel Platz haben wir noch im Inventar? Gar keinen. Wir müssen jetzt erst alles verstauen und dann machen wir eine Schatzkarte. Mal schauen, was da in dem Loot alles drin ist. BZW, in diesem Schatz. Ein Schatz. Dass der dann daherkreist wie der Gollum. So. Weil bei der Graberei muss er zum Gollum werden. Egg braucht keiner. Obwohl, ich weiß jetzt gar nicht, was brauchst du denn eigentlich für Pfeile? Keine Ahnung. Offen und ehrlich gesagt, ich will gar nicht mehr alles wissen. Drum werd ich's auch nicht missen. Genau. Jetzt laufen wir da hinten nochmal. Goldrutentee werden wir uns demnächst einmal ausbauen, aufbauen, umbauen, zerbauen. Ach, die Frau hat ja gar keine Ausdauer mehr. Ja, wir sind ja ziemlich überladen. Ziemlich. Hast du schon wieder Gras mitgenommen? Hosenscheißer? Na. Federn nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Baumwolle nehmen wir mit. Ja, du hast jetzt aber nicht mitgenommen. Na, weil sie da drüben liegt. Ach Gott. Ja, wenn du vergisst, dass du überladen bist, was sollst du denn machen? So. Heute ist ein guter Tag zum Sterben. So macht das Leben keinen Spaß. So. Ich sollt mir aber auch angewöhnen, an Tagen aufzunehmen, wo ich gute Laune hab, und nicht an Tagen aufnehmen, wo ich Scheißlaune hab. Pflanzenfasern und die Beeren, wo hat er die hingespült? Da. Weil die Beeren sind nämlich voll geil für die Ausdauer. Oder beziehungsweise für die Kondi. Hab ich da eigentlich was herinnen? Nö. Machen wir zuerst Ärmel, dann haben wir nämlich unsere Ruhe. Da hab ich schon ein bissel was ausgraben, wie du siehst. Ein bissel an Lehm. Und dann hab ich aber noch drei oder vier Orte, wo ich auf der Karte markiert hab, zwecks Eisen, Nitrat et cetera. Und wenn wir dort einmal vorbeikommen, nehmen wir eine Schaufel, zwei, drei mit und das passt. Genau. Gut organisiert durch die ewige Hölle. Genau, du sagst das. Alter. Alter. Warte. Du kommst einmal da her, du kommst einmal da her. Und sonst können wir eigentlich momentan eh nix verbrennen. Nö. Doch, das können wir verbrennen. Einer da. Das kommt alles zum Auto, die Kohle kommt dort um. Und zwar, zack. Also nein, das hab ich gesagt, das Auto. Auto, brumm, tata, brumm. Da. Zack. Zack. Metallteile haben wir da herinnen. Leder, die Rohre. Kohle. Hab ich da herinnen gehabt? Echt? Weiß ich gar nimmer. Siehst? Ein klein wenig dusselig. Genau, da kommt so a Zeig eina. Den tun ma da dazu. Das tun ma dazu. Das richten ma uns für den Blutmond noch her. Das Leibel tun ma da dazu. Das kommt ins Auto, das kommt zum Futter dazu. Das lassen ma aa eingesteckt, weil ich nie weiß, wie lang ich noch am Leben bin. Weißt was? Wir werden das jetzt anders machen. Schau her. So. Wenn ihr jetzt noch wisst, wo ich die Knochen hingehaut hab. Die tun ma da dazu. Diese neun Stück tun ma da dazu. Dann haben ma das, was ma brauchen. Das tun ma da her. Die Sessel, weil die kennt ma später dann, wenn sie es looten beziehungsweise zerlegen, dann haben ma wieder a paar Materialien. Das sechs tun ma da dazu, aber das passt aa. Tun ma da her. Tun ma da her. Euch tu ich da dazu. Was hab ich da noch? Einer. Das werden ma für den Blutmond mitnehmen. Genau. Das is alles fürs Auto. Das nehmen ma mit. Jetzt weiß ich aber net, wo ma die, da haben ma alles Auto. Genau. Was is da herinnen? Is Drahtwerkzeug. Sag einmal, wo haben denn wir die Knochen hin? Weiß ich nimmer. Die Farb tun ma dabei da her, is ja wurscht. Sorry. Da sind die Knochen. Auch gut. Ja, wir nehmen uns jetzt was zum Essen mit und zum Trinken und werden mal die erste Schatzkarte suchen. Wo war das jetzt? Ich glaub, da war das herinnen. Die werden ma brauchen. Das nehmen ma mit. Das zwei nehmen ma mit. Das nehmen ma mit. Das nehmen ma mit. Und das, wir kriegen sicher eine auf die Goschen. Und die, na, warte mal, wir nehmen die 10 KP mit. Und das noch. Und sollte ma überladen sein, nehmen ma die zwei mit. Weiter geht's. Also wie du siehst, es gibt immer was zu tun, Baby. Hey, Babynger, was is? Es gibt immer was zu tun, heast. Jetzt warte ich nur. Wo is die erste Schatzkarte? Tylers Schatzkarte. Da gehen ma her. Mensch, freu ich mich schon, wenn ma unterwegs sein können mit Dingenskirchen. Mit einem Brummtatter, Brummtat. Aber is ja wurscht. Wir werden eh viel benötigen nach dem Blutmond. Das passt mir eh. Genau. Im Einzugsgebiet vom Historiker. Der erzählt dir Historien, da wirst du historisch. Und ab Tag 9 und 10. Genau. Das wären dann die zwei Tage, wo ma anfangen müssen. Hab ich da überhaupt schon drinnen? Ja, hab ich. Das sind dann die zwei Tage, wo ma beginnen müssen, den Dings herzurichten. Unser Gebäude für den Blutmond. Genau. Du sagst das. Hat uns der Wachtlinger eh schon gesehen? Na komm her, Krautschädel. Da is wieder nix drinnen. Zwei Steine nehmen wir mit. Ach, wie schön wär's jetzt da, a Waffen finden, a gscheite. Weil so einfach is es in dem Spiel aa net. Außer du kaufst da eine, ne? Aber die is ja dann wieder, naja, net unbedingt die billigste ihrer Art und Weise. Außer du levelst in Händler so weit rauf, dass du sagst, ja, dass da der Händler die Sachen gleich nachschmeißt. Was das im Sonderangebot. Mit Sparrabattmarken et cetera. Mama mia, jetzt hab ich em Frivoles Unterkiefer weggeschnäfelt. Supi. Burli, du bist ja ganz gut heut wieder. Ja, Schmerzmittel, das is beim Einklicken das Geilste, was ich brauch. Ah, das is. Aber das Gebäude könnten wir uns später mal vornehmen. Der Grüni is wieder unterwegs, aber Augi hab ich heut noch net gesehen. Jetzt werd ich dann schon langsam ein bissel sehnsüchtig nach Augi. Naja, wenn ich den mit I enden lass, schaut's aa deppert aus. Bikey. Oder, naja. Halt aber einiges aus, ha? Ein sturer Dickschädel. Keine Ahnung, wo sich der seine Wachteleier verdient hat. Ich weiß es nicht. Schaut aa net uninteressant aus. Die Vorgangsweise is ja net von irgendwo bei mir. Ich hab ja in einer von den Ausgaben erwähnt, dass mein Interesse an Videospielen mittlerweile sehr stark zurückgeht. Ja, da bleibt mir jetzt nix anderes über, als das, was ich mir denk, dass ich noch zeigen will oder machen will, dass ich das schön in einem schönen, dezenten Abstand mach. Ja. Genau. Sorry. Der Schatz liegt dort sicher schon seit Anfang der Apokalypse, der kann noch ein bissel warten. Aber ich hab ein Date mit Rocky. So, Rocky, meine Kleine, komm her. Ja, komm her, Rocky. Genau. Genau, brennend kopflos gefällst du mir am besten. Ja, so, den Dünger nehmen wir mit und das zeigen wir. Eisenpfeil für Armbrüste. Ja, vielleicht finden wir eine Armbrust. Schauen wir mal. Solang ich a gscheite Waffen hab, leg ich mich aa mit einem Bären net an. Ich muss da ehrlich gesagt sagen, die Drecksviecher sind so überdrüber. Da is noch einer, schau. Endeffektlich, ich schau ja, dass ich jetzt momentan einmal nur hochlevel, weißt? Ich will ein bissel mehr bauen und hin und her und ja. Und das Spiel bietet so viele Orte, die du besuchen kannst. Und vor allem, was mir so gefällt, wenn du irgendwo in ein Haus reingehst, dieser Lichtführung folgen, ich find das so geil gemacht. Man gut, ab und zu kannst dann wieder net erwarten und geh einen anderen Weg, gell? Gusch. Ah ja. Für ihn hab ich noch keinen Namen. Ah ja. Also, wisst ihr, was das Schlimme is? Ganz ehrlich gesagt, das Allerschlimmste, dass ich derzeit Spiele spiel, ich hab eh nimmer viel, die mir noch gefallen. Aber was ich am erbärmlichsten find, dass du in solchen Spielen in einer halben Stund nix schaffst. Du schaffst nix. Was haben wir bis jetzt gemacht? Von da drüben weg den Weg daher gemacht. Ja, das is nix im Prinzip. Oh, nehmen wir mit. Naja, wir gehen jetzt einmal buddeln. Ja. Ja, genau, so machen wir's. Dort is der Radius groß. Why? Alter, schau, wo der. Also irgendwie is mir das Spiel net unbedingt gnädig, gell? Naja. Es gibt ein Biom in dem Spiel, das hasse ich wie die Pest. Ich kann's dir net erklären, warum und wieso, aber ich mag dieses Biom nicht. Das schaut so, weiß ich net. Weiß ich net. Gibt's dort viel Eisenstahl? Ich weiß es net. Keine Ahnung. Aber wenn wir dort einmal sind, sag ich's dir. Au. Bei dem seine Eier hast du jetzt auf Granit geschossen. Puh. Herrlich. Aus. Also so wirst du auf YouTube nie groß. Will ich gar net. Na komm. Machen wir den da her. Jetzt die Kaffee nehmen. Und Beutebonus. Ja, wir warten, bis wir den Schatz haben. Is gescheiter, glaub ich. So. So, Zahninkontinentia, ich muss liegen gehen. Bald einmal. Jetzt is die wieder hungrig. Ich sag das, die Frau macht mich fertig. Ich glaub, da liegt nix. Da vielleicht. Du näherst dich dem Schatz. Also muss ja da vielleicht irgendwas sein. Ich hoff's halt. Na super. Na ja, das gibt jetzt fett Punkte, wirst sehen. Und das is nämlich net einmal wenig, was da daherkrallt. Rocky, meine Freundin. Ja, kumm her do. Scheißi. Du Trottel, das is net mal wenig. Na okay, bin im Spielstadium ja noch net einmal so weit, noch net einmal so hoch, oder doch? Wurscht. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Na bitte. Augi! Also Augi hat's jetzt sicher angeschissen. Ja, wart, Kranki, komm her. Der gierige Schrei einer Nymphomanin. Was? Ja, wir braten dir eins. Au! Also wie du siehst, ich darf auch so einstecken, ohne dass ich jetzt den Schwierigkeitsgrad aufidreh. So, wir werden also da weiter. Ich hab mir jetzt gedacht, was kommt denn da auf uns zu? Die ganze Armada. Es is halt immer nur das Problem, ich weiß nie, was ich euch erzählen soll. Und ja, zu viel aus meinem Privatleben will ich auch net erzählen. Können Sie mir ein paar lustigere Anekdoten hören, aber mehr auch net. Du näherst dich dem Schatz. Und dann gib mir so was Geiziges. Und das is auch von den vielen Survival-Spiele, was es gibt, is das auch das einzige, was überlebt hat. Mist Survival is so dermaßen verbuggt auf meinem PC, interessiert mich gar nicht mehr. Da, ich muss aber ehrlich gesagt gestehen, ich bin ja mittlerweile schon relativ ungeduldig, weil ich einfach wissen will, wie Episode 4 von The Long Dark weitergeht. Weißt, du spielst dort einfach zwei stinknormale Charaktere, net überlevelt, du bist in dem Spiel auch kein Jesus oder kein Gott dann im Endeffekt. Zwei stinknormale Charaktere wie du und ich. Genau. Und genau, wahrscheinlich du spielst deswegen auch gern. Und vor allem will ich jetzt endlich wissen, wie's mit Will und Astrid weitergeht. Das is ja mein Problem. Nur dann sag ich mir wieder, heast, Alter, wart an, bleib geduldig. Und hoffe das Beste. Ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, bis jetzt haben Hinterland net einmal so schlecht angeliefert. Vom Inhalt her net, oder vom Spiel her an sich selber net. Also The Long Dark gehört für mich zu einem der besten seit Jahren. Ey, Scheiße, wo is denn der Schatz? Ich würd jetzt da die Folg beenden, weil sich in meinem Hirn grad was zusammengesponnen hat, was ich heut noch machen will. Aber ich will euch trotzdem noch ein bissel was zeigen. Benutzen. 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 Das ist unfassbar. Benutzen. Ich hoff, dass mer jetzt den Schatz bald haben. Weil schun langsam wird nämlich aa die Schaufel hin und ich hab keine Reparaturkits dabei. Sag einmal, wo is denn der Schatz? Super. Ja, Adelheid, jetzt is soweit, mei Fadel schreit. Aber Werkzeuge, Steinschaufel. Naja, wenigstens die kenne mer uns noch machen. Ja. Ja, was, dann wird das a kleine Episode in Überlänge. Passt aa. Hab ich etwas gehört? Ja. Hab ich mich verhört? Und wie du siehst, wenn du die Tageszeit auf 90 Minuten auffihaust, dann hast du wenigstens a bissl Zeit, dass du was schaffst aa. Oder dass was weitergeht, dass du a Menge einikriegst in 30 Minuten. Was haben wir da? Sag einmal, willst du mich verarschen, Spiel? Das geht so net. Naja, aber dafür hast du mit der Steinschaufel a ganz a schöne Ausdauer. Dieser Gegenstand sollte repariert werden. Bitteschön. Das gibt's jetzt aber net, oder? Bam, badam, bam, bam, bam. Die hat den gut vergraben, ha? Vielleicht is er da. Ich hoff's zumindest. Ja, weißt was, wir werden das beim nächsten Mal a bissl komprimierter machen. Ich wer einfach das außerschneiden, die Graberei. Und dann bei der Graberei schneid ich wieder dazu. Sag einmal, wo is denn der Schatz wirklich? Oder willst du mich jetzt verarschen, Spiel, ha? Vielleicht is ja der Schatz da hinten gar net. Nö, da müssen wir noch tiefer graben. Is ja nur gut, dass die Tabletten jetzt nachgelassen hat, ne? Toll. Da reparier ich in der Zwischenzeit zweimal die Schaufel. Super. Das gibt's jetzt aber net, oder? Schau das an, bitte. Warum sind diese Schatzkarten so nervtötend, was? Das is. Wie stiehlt man Lebenszeit? Genau. Na, endlich. Schloss knacken. Naja. Jetzt is die Folge heut einmal 10 Minuten länger. Ah, komm schon, Spiel, bitte. Wow. Wow. Da kenne mer ja voll abspachteln. Was hammer da jetzt alles? Sprengpfeil. Mei, mittelalterliche Gewehrgranaten, geeignet für ein Alter von 6 oder höher. Cool. Ich hätt gesagt, wir vertschüssen uns jetzt einmal wieder zur Basis. Beenden die Episode dort für heut. Beim nächsten Mal werden wir uns, da wir noch ein bissel Zeit haben, werden wir uns dann einfach noch ein Stück weiter begeben, werden ein paar Häuser umrahmen und dann ab Tag 9 müssen wir uns dann eh schon um das eine Gebäude beim Blutmond kümmern. Jo. Bei der ersten großen Aufnahme, die ich gehabt hab, da unten ist im Übrigen ein Bär drinnen, da scheiß ich jetzt drauf. Da drinnen werden wir die Episode für heut beenden. Working Stiff Tools. Der Schierche ist da und der zweite Schierche ist da. Sehr gut. Das ist ein Let's Play der Schierchen. Da machen wir auf und dort machen wir zu. Da machen wir zu und dort machen wir auf. So, das nehmen wir mit. Zack, brack. Rucki zucki, duttel zrucki. So, das legen wir, das legen wir. Den brauchen wir auch nicht unbedingt, das können wir verkaufen später. Kaffee haben wir noch genug mit, das haben wir mit, das haben wir mit, passt. Ich hätt gesagt, wir machen so. Oh, das ist ein zweiter schon. Cool, Kleber. Können wir immer brauchen. Her damit. Jetzt legen wir. Passt. Wie viel Lehm haben wir denn überhaupt? 1600 Lehm. Das ist eine sehr feine Geschichte. Wir werden dort jetzt ausharren bis zum nächsten Mal. Aha. Und was dann das nächste Mal kommt, weiß ich noch nicht. Die Episode ist jetzt mal 10 Minuten länger. Ich hoff, dass wir das nächste Mal bei 30 Minuten bleiben können. Wäre schön, gell? Jetzt machen wir den noch gemeinsam auf und dann ist Schluss für heute. Haben wir schon. Nehmen wir mit. Passt. Ich wünsch dir was, sei brav und vor allem Wie heißt's heutzutage so schön, serienmäßig? Gesund bleiben. Baba dabei.